Einladung zur Hochzeit. Hiermit geben wir unsere Vermählung bekannt. Die Hochzeit findet statt auf dem Schloss Cayman. Wir freuen uns alle, wenn ihr kommt und hoffen auf ein schönes Fest. Für Übernachtungsmöglichkeiten ist gesorgt. Also, wir erwarten euch alle, damit ihr mit uns dieses großartige Hochzeitsfest feiern könnt. Im Schloss Cayman. Und? Gibt es was Neues? Na, endlich heiraten sie. Das wird aber auch Zeit. Wer hätte das gedacht? Ich halte diese Hochzeit nicht für eine gute Idee. Das geht doch niemals gut. Sie ist nicht die richtige. Da hast du recht, meine Liebe. Ihr seid nur neidisch, weil ihr ihn auch gern gehabt hättet. Komm, Kinder, lass uns nicht streiten. Wir werden zu der Hochzeit gehen und Spaß haben. Ich kann es nicht glauben, dass wir heiraten werden. Der passt nicht zu ihr. Du siehst nicht besonders glücklich aus. Du Schlaumeier. Du weißt doch genau, dass ich immer schon scharf auf sie war. Morgen Abend findet der Hochzeit statt. Das wird bestimmt ein Riesenfest. Weiß man denn schon, wer alles da sein wird? Ich glaube, dass wir ziemlich viele Vips auf dieser Hochzeit sehen werden. Was soll ich bloß anziehen? Seit meine Buste größer geworden sind, passt mir gar nichts mehr. Hey, großartig. Das wird bestimmt eine Riesenhochzeit werden. Ich weiß schon, wen du da treffen möchtest. So, und was denkst du, wen ich da treffen will? Minako, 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 Minako. Hoffentlich ist das schöne Mädchen da. Ich stehe nämlich nicht so auf Männer. Ich hasse diese Perverslinge, die immer hinter einem herrennen. Diese widerlichen Spanner. Ich darf nicht vergessen, noch ein paar Vibratoren einzupacken. Ich hörte, auf Partys wie diesen soll es hoch hergehen. Da war es mein... Da werden bestimmt viele Leute auf der Party sein. Ich weiß nicht, ob ich hingehen soll. Ich trau mich nicht. Ich kann es nicht leiden, wenn mich alle anstarren. Ich war mir bereit.